Siebtens, Recht auf Umweltschutz. Seit dem Oktober 1994 ist der Umweltschutz als Staatsziel nicht aber als ein vom Bürger einklagbares Grundrecht in Artikel 20a Grundgesetz verankert. Die Gewundenheit von dessen Formulierung lässt außerdem erkennen, dass der Artikel ein politischer Kompromiss ist, ängstlich und sehr zurückhaltend formuliert. In Artikel 20a des Grundgesetzes heißt es: Der Staat schützt auch in Verantwortung für die künftigen Generationen die natürlichen Lebensgrundlagen und die Tiere im Rahmen der verfassungsmäßigen Ordnung durch die Gesetzgebung und nach Maßgabe von Gesetz und Recht durch die vollziehende Gewalt und die Rechtsprechung. Der Verfassungsentwurf des Runden Tisches von 1990 war da konkreter und weitergehender. Artikel 33. Der Schutz der natürlichen Umwelt als Lebensgrundlage gegenwärtiger und künftiger Generationen ist Pflicht des Staates und aller Bürger. Die staatliche Umweltpolitik hat Vorsorge gegen das Entstehen schädlicher Umwelteinwirkungen zu treffen, sowie auf den sparsamen Gebrauch und die Wiederverwendung nicht erneuerbarer Rohstoffe und die sparsame Nutzung von Energie hinzuwirken. Eine schwere Beeinträchtigung oder Gefährdung der natürlichen Umwelt darf nur in dem Umfang zugelassen werden, indem dies zum Schutz überragend wichtiger Interessen der Allgemeinheit unerlässlich ist. Niemand darf durch nachteilige Veränderungen der natürlichen Lebensgrundlagen in seiner Gesundheit verletzt oder unzumutbar gefährdet werden. Jedermann kann mit der Behauptung, durch nachteilige Veränderungen der natürlichen Umwelt in seinem Recht auf Leben und körperliche Unversehrtheit gefährdet oder verletzt zu sein, die Offenlegung der Daten über die Umweltbeschaffenheit seines Lebenskreises verlangen. Die Verbandsklage ist zulässig. Wer Umweltschäden verursacht, haftet und ist für Ausgleichsmaßnahmen verantwortlich. Der Staat und die Träger der Kommunalautonomie sind verpflichtet, der Allgemeinheit die Zugänge zu Bergen, Wäldern, Feldern, Seen und Flüssen freizuhalten und gegebenenfalls durch Einschränkungen des Eigentumsrechts frei zu machen.